Herzlich willkommen zu unserem Webcast heute aus dem IGL-Büro. Kurz vor Weihnachten, in der letzten Woche zumindest davor, begrüße ich heute Marcel Gretscher von der CU. Schön, dass du da bist. Hallo Thomas, danke für die Einladung. Sehr gerne. Ihr hattet letzte Woche, habt ihr ein Newsletter rausgegeben. Ja. Zu lesen war, ihr seid in Gesprächen mit der Lufthansa. Mich würde interessieren, welche Themen besprecht ihr? Was ist gerade das Thema der CU mit der Lufthansa? Ja, sagen wir so, wir haben einen bestehenden Krisentarifvertrag. Das ist eine gute Sache. Da sind viele Punkte drin, mit denen wir auch absolut einverstanden sind. Allerdings haben wir das Empfinden, dass gerade bei AV, ÜV einfach ein bisschen zu viel über den Tisch geschoben wurde. Und darum ging es uns, Posten zu finden, Positionen zu finden, die das entweder ablösen können, ersetzen können, gleichgeschaltet sind, wo wir weniger in unsere Taschen gegriffen bekommen. Alters- und Übergangsversorgung war die Abkürzung für AV-ÜV, für alle die, Genau, die auf dem YouTube-Kanal sich mit den Abkürzungen nicht Wir auskennen. reden ja immer sehr gerne in Abkürzungen. Ja, vor allem in der Lufthansa-Sprache. Ja, das absolut, da hast du recht. Ist viel abgekürzt. Das heißt, es geht sehr viel des Einsparvolumens geht in die Alters- und Übergangsversorgung. Ich habe mal gehört, bei einem Purser in der Endstufe, also P2, würde das über die Laufzeit zwischen 20.000 und 25.000 Euro bedeuten, die er nicht mehr bekommt, die also einfach weg sind. Genau. Jetzt habt ihr euch überlegt, wir wollen Dinge auf den Tisch legen, weil es wird ja sicherlich auch in die Tasche gegriffen werden. Das heißt, wir werden Alters- und Übergangsversorgung nicht so massiv angreifen, aber wir haben Dinge herausgefunden, die der Kabine vielleicht nicht so wehtun. Genau, darum ging es uns. Es ging uns tatsächlich darum, mit anderen Positionen punkten zu können, und haben deswegen halt auch diverse Sachen mit vorgeschlagen, die wir gerne von der Lufthansa bewerten lassen wollten. Und das wurde auch in vielen Punkten schon getan. Okay, das heißt, ihr seid weiterhin in Gesprächen, seid aber noch nicht zu einer Lösung gekommen, wo man jetzt sagt, okay, weil man muss ja einfach mal sehen, dieser Tarifvertrag ist mit der UFO verhandelt worden, als Krisentarifvertrag auch gültig bis 23, Ja. wenn ich mich recht entsinne. Was machen wir denn jetzt, wenn wir die Gegenvorschläge haben und die bringen jetzt das gesamte Volumen? Habt ihr da eine Vorstellung, wie ihr da vorgehen wollt? Ja, also es wäre natürlich schön, wenn das am Schluss dann einen kompletten Gegenläufer gäbe und wir damit etwas aufgezeigt hätten, etwas, worüber vielleicht die Lufthansa und die UFO einfach noch gar nicht drüber nachgedacht haben und wir aber eine Position hätten, wo wir das Ganze ein bisschen angenehmer gestalten können, will ich jetzt mal sagen. In den aktuellen Zeiten gibt es einfach nicht wirklich viele angenehme Themen. Und ich sage einfach mal so, umso weniger schlimm es am Schluss wird, umso besser ist es, glaube ich, dann für alle. In die Tasche greifen werdet auch ihr müssen, Das denke wird ich sich mal. nicht vermeiden lassen. Alles nur betriebliche Themen oder gibt es auch durchaus Themen, die auf auf der betrieblichen Ebene wie Servicekonzepte, wer fliegt auf welchen Mustern oder so, sind das auch Themen, die ihr auf der Liste habt? Also grundsätzlich kümmert man sich als Gewerkschaft ja tatsächlich um die tariflichen Themen. Es gibt da einfach eine klare Abgrenzung. Das ist einfach so ausgemacht mit den Betriebspartnern. Aber wir dürfen nicht vergessen, ja, wir haben auch Ideen, die die betrieblichen Themen angehen. Und es ist so, dass wir tatsächlich einen Teil tariflicher haben. Und ob das alles so viel bringt, das lassen wir halt bewerten von der Lufthansa. Und hätten natürlich auch wahnsinnig gern über betriebliche Themen mit der Lufthansa geredet, möchten uns aber da an den Grundsatz einfach halten, das nicht ohne die Betriebspartner zu tun und haben deswegen die Personalvertretung eingeladen zu Gesprächen, um einfach auch abzuklären, wie ist denn die Bereitschaft da, können wir darüber verhandeln, dürfen wir, oder verhandeln ist das falsche Wort, dürfen wir darüber reden oder möchtet ihr das gerne machen oder sollen wir das zusammen machen? Ich glaube, zusammen wäre ein gutes Thema. Absolut, dafür sind wir. Also das ist unser Motto. Ich meine, wir haben kein Interesse daran,
hinter dem Rücken über die anderen zu reden, weil das bringt ja zu nichts, es führt zu nichts. Es ist viel, viel besser, wenn man sich in einem gemeinsamen Brainstorming hinsetzt und Ideen ausarbeitet. Man kann dann auch direkt, wenn man das bewertet hat, sagen, das bringt etwas, das bringt überhaupt nichts, wem bringt es dann was? Und kann auch so viel, viel schneller vorankommen, als dass man sich jedes Mal in sein stilles Kämmerchen zurückzieht und am Schluss dann wieder trifft. Und ich finde, so verhärten sich die Fronten und so kann man einfach besser miteinander statt übereinander reden. Ja, richtig. Betriebliche Themen, jetzt habt ihr es ja ein paar Mal versucht, ein, zwei Mal mit der PV in Speaking Terms zu kommen, das heißt miteinander zu reden. Jetzt lass uns nicht nach hinten gucken, weil jetzt wollen wir vergossene Milch. Ja. Kurzfristig, sagtest du, habt ihr jetzt einen Gesprächstermin mit der Personalvertretung bekommen? Ja, also wir haben tatsächlich ein Angebot nach unseren letzten Anfragen von der Personalvertretung bekommen und werden dieses Angebot natürlich wahrnehmen. Das soll jetzt am Mittwoch stattfinden. Wir sind sehr gespannt, weil wir da zum ersten Mal die Möglichkeit haben, tatsächlich mit der Personalvertretung unsere Themen, die uns unter den Nägeln brennen, das heißt nicht nur uns, es geht tatsächlich um Themen, die die komplette Kabine bewegt. Und diese Themen wollen wir ansprechen, müssen wir besprechen und das ist uns sehr, sehr wichtig. Okay, bin sehr gespannt, ob der Weg des Konsens gefunden wird. Wir auf jeden Fall auch. Also wir sind absolut dafür, wir sperren uns dem nicht und es ist auch interessant zu hören, was ist denn auf der anderen Seite, wo klemmt es denn? Ja, vor allen Dingen, in welchen Gesprächen befindet sich die Personalvertretung gerade? Genau, auch. Ich glaube, wenn ich das so richtig mitbekommen habe, ihr wisst auch nicht immer so ganz genau, welche Themen sind denn gerade en vogue, worüber wird gesprochen, was wird umgesetzt, was nicht. Thema, wer fliegt was, welches Muster vor allen Dingen, wer fliegt nichts und warum fliegt man nichts und Genau. warum fliegen andere ganz viel, haben ganz viele Reservelines und andere gucken seit Monaten quasi in die Röhre. Auch ein Thema? Ja, definitiv, weil das Thema Einsatzgerechtigkeit. Es kann nicht sein, dass Kollegen 2 Lines, 3 Lines eventuell mit im Monatsübergang in ihrem Dienstplan drin haben. Andere Kollegen sitzen stellenweise seit März daheim. Die ganzen Lizenzen sind verfallen. Wo ist da der Ansatzpunkt? Nach welcher Einsatzgerechtigkeit werden solche Einsätze vergeben? Das sind Themen, die uns unter den Nägeln brennen, nicht nur uns als Gewerkschaft, einfach uns als Kabinenmitarbeiter, denn das bin ich schließlich ja auch. Und da möchten wir einfach auch, wir möchten Informationen auch haben, um das für uns auch selbst bewerten zu können, für unsere Mitglieder. Was mich so ein bisschen nervt, was ich das auch immer mitbekomme, ist, wenn man genau diese Frage stellt, warum ist es so, wie es ist? Warum ist es dazu gekommen? Wo sind die Hintergründe? Man bekommt bei der Lufthansa kaum einen Ansprechpartner, weil das ist so immer, der eine schiebt es auf den, der andere auf den, das müsst ihr mit der PV besprechen, das müsst ihr mit dem Tarifpartner besprechen, aber keiner kann mal sagen, warum macht ihr denn das, was ihr macht? Also natürlich ist klar, dass ein 330 mit 2 Triebwerken oder ein 350 wesentlich weniger Sprit braucht auf den Strecken als eine 747. Genau. War ja auch Punkt in eurem Einsparpaket betrieblicher Art, dass man die Flugzeuge entsprechend einsetzt, wo man den Fuel Flow entsprechend steuern kann. Die Frage ist nur, wer fliegt das dann? Warum müssen Kollegen von München nach Frankfurt, von Frankfurt fliegen, gehen ins Hotel, Crew shuttled, also Lufthansa nimmt ja sehr viel Geld in die Hand, um ihre Crews von A nach B zu bringen, obwohl sie ja bei B schon Personal sitzen hat, die es fliegen können. Wisst ihr denn jetzt, wer der Ansprechpartner ist? Das ist tatsächlich noch immer nicht wirklich geklärt. Also ich meine, wir hören ständig von Kollegen, von Mitgliedern, die sagen, ich habe angerufen, dann wurde ich auf die nächste Stelle verwiesen, die Stelle hat mich auf die nächste Stelle verwiesen. Es ist absolut unmöglich, gerade aktuell an direkte Informationen ranzukommen. Ihr habt eine Kabinenleitung, ne? Wenn ich das mal richtig gelesen habe. Den Kai Duwe, genau. Richtig. Ich glaube, das ist einfach der Punkt, da müssen wir ihn anschreiben und das muss auch jeder persönlich machen. Schreibt eure Kabinendienstleiter an. Schreibt nicht euren Teamleiter an, sondern Herrn Kai Duwe. Er ist dafür zuständig. Er muss dafür zuständig sein. Da bin ich sehr gespannt, was ihr am Mittwoch mitbringt, wenn ihr von der PV zurückbekommt, weil Einsatzprofile sind nun mal klassische Mitbestimmung
des Absolut. Betriebsrats, sprich der Personalvertretung. Das heißt, im Grunde genommen müsste eure Personalvertretung mitbestimmt haben, wie es gerade läuft. Davon gehen wir aus. Ja, gute Fragestellung. Dann vielleicht mal, warum habt ihr das getan? Oder vielleicht hat die Lufthansa ja auch einfach umgesetzt und die PV danach befragt. Auch das habe ich schon mal gehört. Soll passiert sein. Auf jeden Fall die Antworten, die ihr da bekommt, hoffentlich, sollten wir vielleicht in dem Newsletter dann auch relativ schnell nochmal unter die Mitglieder und Menschen bringen. Denn das bewegt gerade. Definitiv, das, ja. Ja. Also zum Thema Bewegen, es gibt ganz, ganz viele Gerüchte in den Fluren und in den Gängen der Kabine. Und Thomas, da würde ich dich einfach mal fragen, was sagst du dazu? Und die Gerüchte sind nicht wegzudenken, die kann man nicht ignorieren. Zum Thema verhandelt denn die Lufthansa mit der UFO? Verdrehte Rollen, aber okay, gerne. Ich weiß es nicht, ob sie miteinander verhandeln. Was ich mir sehr gut vorstellen kann aus all den Erfahrungen, die ich in den letzten Jahren gesammelt habe, ist, dass ein Arbeitgeber versucht, generell mit allen Gewerkschaften, die im Betrieb vertreten sind, natürlich in Gesprächen zu bleiben. Die UFO hat einen Krisentarifvertrag abgeschlossen, der gilt bis 2023, ist eigentlich zu, hat eine einzige Lösung und das wäre der Alpha-Case, Genau. wo man wieder verhandeln würde oder müsste. Also die Informationen, die mir zumindest im Moment vorliegen, sind die, dass der Alpha-Case bei der Lufthansa nicht eingetreten ist. Das heißt, halte ich für relativ verlässlich. Deswegen gibt es keinen Grund, diesen Tarifvertrag aufzumachen. Dass natürlich eine Lufthansa wie alle anderen, und das erleben wir in der IGL ja im Moment sehr, wenn wir auf die Visa gucken, wenn wir auf die Fraport, Frasec gucken und auf andere Bereiche, man möchte natürlich diese Krise nutzen, um eine Gesamtbereinigung zu machen. Ich sage immer so schön, ich habe 1984 angefangen zu fliegen, 1985 mit der Gewerkschaftsarbeit angefangen. Man bombt uns in diese Zeit zurück gerade. Deswegen glaube ich sehr wohl, dass es Gespräche geben wird. Die Zielsetzung ist mir nicht ganz klar. Will man da noch ein bisschen draufpacken? Und ihr hattet es in eurer Info ja auch geschrieben, müssen die Alten jetzt dran glauben? Also die Alten sind die senioritätshöheren Flugbegleiter und Purser, sind die betroffen, wenn es zur Entlassung kommt? Für mich heißt es erstmal, es wird ja keiner entlassen. Ne? Also das steht da drin. Wenn man tatsächlich darüber verhandeln sollte und sagt, okay, natürlich kann ich mir vorstellen, dass die Lufthansa sagt, möchte ich mich auch von Personal verabschieden, die langjährig dabei sind, weil die Effekte, wenn diese Kollegen gehen, natürlich viel größere sind, als wenn SMK da gehen. Du redest gerade von dem Thema, was natürlich auch ein Gerücht ist, Clusterentlassung? Genau, also das hat mich mittlerweile auch erreicht, logischerweise. Also ich habe es auch gehört. Das wäre einmalig tatsächlich, dass eine Gewerkschaft hergehen würde und würde sagen, also wir entlassen vom Jüngsten bis zum Ältesten einen Prozentsatz von Mitarbeitern. Insofern wäre die Fragestellung natürlich bei unseren Kollegen der UFO gut angehängt, da nachzufragen, wie steht ihr selber dazu? Weil, kann ich dich ja gleich mal zurückfragen, wie würde die CU das sehen, zu sagen, wir diskutieren jetzt darüber, ob wir P2 in der Endstufe entlassen? Würdest du wahrscheinlich nicht gerade aufs Pferd hüpfen und sagen, jo, das wollte ich immer schon mal machen. Auf gar keinen Fall. Ich denke, wir würden darüber diskutieren, wie man das machen könnte, wie man es sozial gerecht machen könnte. Ich glaube, das Incentivieren von dem, ich möchte ältere Kollegen nicht mehr im Unternehmen haben, das müsste stattfinden, dass es auch attraktiv wird zu gehen. Wenn ich die 55 überschritten habe und mir vorstellen muss, will ich mit diesen Servicekonzepten, will ich mit Minimum Crew fliegen, ist das eigentlich meine Zukunft? Möchte ich mir das noch antun? Und wenn ich dann zu dem Ergebnis komme, eigentlich nicht, dann möchte ich da eine Hausnummer hinter haben. Nämlich, ich möchte ein kleines Geschenk bekommen, dass ich gehe. Wie immer das dann aussieht. Ja. Da muss die Lufthansa ein bisschen mehr Geld in die Hand nehmen, es attraktiver machen
Und genau das fehlt mir im Moment, nämlich die Attraktivität für die Menschen, die dann tatsächlich sagen, ich gehe. Ich glaube, dann hätte sich das Problem ganz anders gelöst, als man sagt, okay, ich cluster das jetzt mal runter und aus jeder Gruppe geht jetzt mal jemand. Also deswegen kann ich mir vorstellen, man müsste es anders angehen, sollte es diese Gespräche geben, das vielleicht nochmal als Hinweis, aber ich glaube auch, das würden die Kollegen der UFO tun, diese Incentivierung zu machen. Alles andere kann ich mir beim besten Willen nicht vorstellen, weil wir haben geschlossene Tarifverträge und wir haben keinen Alpha-Case. Gesprochen wird immer. Und das finde ich auch sinnvoll, dass man das tut, weil diese Krise wird. Wir haben heute Montag, der 14. Dezember. Gestern ist entschieden worden, Lockdown Light zu Lockdown Hard. Meines Erachtens nach ist am 10. Januar der Lockdown nicht beendet und die Krise gerade in der Luftfahrt wird sich weiter verschärfen. Dafür braucht es Konzepte, langfristige Konzepte. Und wie ich euch kenne, steht ihr dafür zur Verfügung. Sehr gerne. Um ja, euren Gehirnschmalz mit reinzubringen, eure Ideen. Und da ist nochmal auch meine Aufforderung an alle Kollegen, Genau. sind Sie UFO, sind Sie Verdi, sind Sie Personalvertretung. Lasst es uns gemeinsam tun, weil es wird, wenn wir es einzeln machen, nicht von Erfolg gekrönt sein. So ist es zumindest aus meiner Sicht. Deswegen, Rumors wird es immer geben, Gerüchte zu dem, was ihr aufgeschrieben habt. Transparenz wäre gefragt. Das wäre wünschenswert. Kann ich mir jetzt von Lufthansa wünschen, aber manche Wünsche liegen halt, kann ich jetzt dem Weihnachtsmann schicken, werden nicht unterm Tannenbaum liegen. Aber ich kann sie zumindest an die Kollegen weitergeben, der anderen Gewerkschaften. Denn wenn wir verhandeln würden über solche Geschichten, würde ich empfehlen, die Mitglieder mitzunehmen und vor allen Dingen alle Flugbegleiter und Purser mitzunehmen. Daran fehlt es mir ein wenig, um deine Frage zu beantworten. Ja, vielen Dank. Und da kann ich mich nur dem Aufruf von Thomas nochmal anschließen. Es geht darum, jeder von euch hat irgendeine Idee. Irgendwo habt ihr mit den Kollegen schon auf der Grobank über irgendwelche Dinge geredet, die euch bewegen, die ihr sagt, ihr versteht sie nicht. Schickt uns diese Ideen, schickt uns diese Fragen. Und wir schauen, wie wir diese Fragen am besten beantworten können und ob diese Idee, die ihr habt, vielleicht sogar schon auf unserem Papier steht oder eben nicht. Dann setzen wir sie einfach mit auf unser Papier und dann reden wir mit den richtigen Stellen und versuchen, diese Ideen auch unterzubringen. Das könnte man so ein bisschen auch auf so eine Liste machen, Go und No-Go. Genau. Es gibt mit Sicherheit Schmerzpunkte, wo man ganz klar sagen muss, das ist für uns Flieger No-Go, das wollen wir nicht. Natürlich werden wir uns da auch ein bisschen anpassen müssen, aber auch eine Go-Liste, da wird dem einen oder anderen sicherlich auch was einfallen. Ich habe bei euch zumindest knapp DIN A4 Seiten, glaube ich, gesehen, die ihr aufgeschrieben habt, Ja. an Dingen, die nicht unbedingt alle Go sind, aber über die man denken kann und über die man reden muss. Was mich so ein bisschen verwundert ist, die Kabine ist in Kurzarbeit, viele fliegen nicht, aber viele scheinen mir politisch auch völlig abgetaucht zu sein. Wenn ich jetzt gleich wieder sage, schreibt an webcast@igl.aero und jetzt sagen würde, nach dem letzten Webcast hatte ich hier 225 Mails, die eingegangen sind. Wäre schön gewesen. Und ich hätte 1 oder 2 Tage zur Bearbeitung gehabt, um euch die weiterzuleiten, dann müsste ich hier lügen. Und da habe ich einfach wirklich keine Lust drauf. Und es ist ein politisches Spielchen zu sagen, wir hatten einen wahnsinnigen Rücklauf und es wird, ihr schreibt und macht und tut. Die Kabine im Gegensatz zu anderen, also da haben wir ja wirklich die Technik und wir haben Fraport oder Visag. Visag hat sich gestern noch mit 50 Leuten Corona-konform getroffen, um zu besprechen, wie gehen sie denn vor. Und ich sehe die Kabine nicht. Ich höre sie nicht. Und Mensch, ihr habt eine Stimme. Ihr wart im Juni, wart ihr alle vor dem LAC. Ihr habt gekämpft, dass Herr Thiele einsteigt und eure Arbeitsplätze sichert. Es ist nicht sicher heutzutage. Wo seid ihr? Werdet aktiv. Gebt der Kabine eine Stimme. Dafür kann ich immer nur wieder werben. Weil ansonsten ist es wirklich schwierig, auch für jegliche Tarifpartner. Heißen Sie Verdi, heißen Sie UFO, heißen Sie CU, eure Interessen zu vertreten. Wenn ihr nicht da seid und man euch nicht hört und ihr euch auch nicht beteiligt an dem, was hier gerade abläuft. Also das wäre zumindest nochmal ein Appell, den ich an dieser Stelle loswerden möchte. Vielen Dank für den Appell. Aber wir haben trotzdem uns zum Ziel gesetzt, uns tatsächlich auch öfters wieder zu treffen. Letztes Interview ist auch schon etwas her.
und werden aber auch dann einfach die Themen, die wir bis jetzt haben, also die uns bewegen, das sind unsere persönlichen Empfindungen auch, versuchen mit euch zu teilen. Und vielleicht finden wir dann den einen oder anderen, der sagt, ja, das sehe ich genauso oder nein, das sehe ich anders. Und dann bitte einfach direkt eine Antwort. Würden wir uns wünschen, dann könnten wir endlich das Ganze auch mit mehr Leben füllen und vor allen Dingen, ihr hättet eine Stimme. Und die möchten wir euch gerne geben. Ich mache jetzt mal was überhaupt nicht abgesprochen ist. Wir alle, also die Beiräte und die Vorstände der CU, treffen sich jeden Mittwoch virtuell in einer Videokonferenz, Ja. wo wir jede Woche Mittwoch besprechen, wo stehen wir, wo gehen wir hin, welche Probleme gibt es und wie gehen wir diese Probleme an. Sehr viel natürlich auch mit regionalen Flugbegleitern. Wir haben eine chinesische Kollegin im Beirat, eine japanische Kollegin im Beirat. Sind wir sehr dankbar dafür. Ja, wir führen das auf Deutsch und Englisch durch. Es hält euch keiner von euch wird abgehalten, ihr könnt daran teilnehmen. Definitiv. Also wir haben da noch nie drüber gesprochen, ob wir das tatsächlich mal machen. Das ist Aber so eine Open Discussion, tatsächlich, wenn wir uns sowieso zusammensetzen, sich einzuwählen und vielleicht können wir das am Mittwoch ja mal besprechen, ob wir dazu einen gesonderten Link rausgeben, einfach Teil dieser CU zu sein oder auch von außerhalb, nicht CU-Mitglied, Genau. aber trotzdem mit diskutieren zu können oder mit euch in den Austausch zu gehen, weil ihr seid meistens ja vollständig da, wäre ja vielleicht auch mal überlegenswert. Eine super Idee, weil darum geht es uns ja. Es geht uns darum, das Ganze miteinander zu machen und es funktioniert ohne euch einfach nicht. Und irgendwann ist auch unser Hirnschmalz einfach aufgebraucht und wir brauchen ständig neuen Input, wir wollen ständig neuen Input und es wäre eine super Idee und ja, lass uns das doch einfach am Mittwoch mit den anderen besprechen, weil dann kriegen wir eine Rückmeldung, haben wir eine direkte Rückmeldung, können uns kurz also ohne den langen Dienstweg einfach direkt persönlich abstimmen. Perfekt. Ja, lange Dienstwege gibt es bei euch Gott sei Dank nicht. Zum Glück nicht, ja. Ihr seid relativ schnell, das zeichnet uns aus, dass wir das tatsächlich so machen. Besprechen wir am Mittwoch und kommen dann wieder auf euch zu. Mittwoch haben wir ja noch den anderen Termin, nämlich den mit der Personalvertretung, wie immer der auch ausgehen mag. Ob es noch vor Weihnachten eine Info dazu gibt oder ob wir da nochmal beraten müssen, müssen wir schauen. Also wir möchten nichts versprechen, was wir nicht halten können. Wir laden euch ein, wirklich aktiv zu sein, mitzumachen und nach wie vor an die Adresse, die ihr im Hintergrund eingeblendet seht, eure Fragen, Anregungen und Wünsche zu schicken. Wir hoffen, dass ihr trotz der Corona-Krise, trotz der Lockdowns ein Weihnachtsfest habt, was einigermaßen ablaufen wird. Ich kann mir meins so noch nicht wirklich vorstellen. Gar nicht. Mir fiel es gestern ein, dass ich noch nicht mal ein Weihnachtslied dieses Jahr gehört habe. Wir haben ein bisschen auf dem Balkon geschmückt, aber das war es dann auch. Ich habe fertig, weil irgendwie kommt das Gefühl dieses Jahr bei mir so gar nicht hoch. Und ins neue Jahr zu gehen, glaube ich, macht auch allen ein bisschen Bauchschmerzen. Das Jahr 2020 war schon ziemlich bescheiden für uns alle. Was 21 oder wie 21 wird, wissen wir nicht. Eins wissen wir ganz sicher. Zusammenhalten ist angesagt, weil kein Arbeitgeber wird uns Geschenke machen. Wir müssen für all das, was wir haben und wofür wir lange gekämpft haben, werden wir auch weiter kämpfen müssen. Insofern macht mit, unterstützt uns alle, unterstützt eure Gewerkschaft, bei wem ihr auch seid. Und ja, lieber Marcel, danke erstmal. Ich weiß nicht, ob du noch was fürs nächste Jahr wünschen wirst. Mir fällt jetzt nicht mehr viel ein. Also mir fällt einfach nur das ein, was wir uns die ganze Zeit schon immer wünschen und hoffen, bleibt einfach bitte gesund. Genau, und always happy landings, sofern er denn in die Luft geht. Lieben Dank, schöne Weihnachten, guten Rutsch. Tschüss.